Guten Abend miteinander. Heute macht das Ocean Orchestra Musik für uns. Die Band behauptet, sie sei 1962 in San Francisco gegründet worden und sie haben Musikerinnen wie Aretha Franklin, James Brown oder auch Joe Cocker inspiriert. Naja, da bleibt für Glauben und Unglauben noch viel Platz. Besetzt sie sich so, der Tower of Power im Bass, Luke the Cat der einen Gitarre, der Mitch Matsche der anderen Gitarre, der Rainbow Rail bedient Keyboards, der Dr. Love Schlagzeug und singen tut der Electric Shack. Alles andere behauptet sie stehen in jedem Buch über Musikgeschichte. Ich wünsche euch heute Abend ein gutes Hören, eine schöne Zeit und natürlich einen guten Tanz. Liebe Zuschauerinnen, heute gibt es einen Feierabend, wo wir einfach das Leben feiern wollen. Ein bisschen wilder und ein bisschen lauter als sonst. Wir feiern das mit Musik, die uns zum Tanzen bringen soll. In meinem Fall bleibt es so ein bisschen beim Fingerschnippen und ekstatischen Kopfnicken, aber ihr daheim, ihr könnt ungeniert loshampeln. Ihr könnt euch hemmungslos lächerlich machen. Es schaut euch wahrscheinlich fast niemand zu. Und das gehört ja im Moment so ein bisschen dazu. Sich lächerlich machen hat etwas ganz Urtümliches mit dem Tanz. Es gibt im alten Israel den Brauch, dass man tanzt aus Dankbarkeit und Freude am Leben. Und dazu gibt es eine ganz komische Geschichte vom König David. Der hat nämlich einmal in Ekstase getanzt. Und zwar halb blut. Das heisst, er hat eigentlich so ein mickriges Ländenschürzchen angehabt. Seiner Frau, Michael, war das peinlich, weil das ganze Volk habe zugeschaut, Männer und Frauen. Und später hat sie ihm dann also einen Vorwurf gemacht und gesagt, wie kannst du nur? Du machst dir derart etwas von lächerlich und sowieso für all diese Frauen so tanzen, das geht gar nicht. Der David hat gesagt, du weißt, die Gegenwart von Gott, die macht mich einfach so fröhlich, dass ich muss tanzen muss. Und das werde ich auch in Zukunft machen. Sogar dann, wenn ich so aussehe wie ein besoffener Hund. Das ist mir eigentlich gleich. Weil im Tanzen komme ich von dieser Welt in eine andere. Die Reise von David wünsche ich heute Abend. Freude, Schwung und vielleicht sogar ein bisschen Ekstase. Das erste Lied, das die Band hier wird spielen, «I Wanna Hold Your Hand». Die Autoren sind John Lennon und Paul McCartney. Das Stück ist Ende 1963 erschienen, war ein Millionenseller und vor allem hat es für die Beatles den Durchbruch in den USA gebracht. Ich war dann 7-jährig. Händchen gehalten habe ich auch, einfach mit meiner Mutter. Der Text geht so. Ich will dir etwas sagen, was du sicher verstehst. Und dazu möchte ich Händchen haben mit dir. Sag mir doch einfach, dass ich dein Mann darf sein und dein Händchen haben. Wenn ich dich anrühre, bin ich so glücklich. Tief in mir ist nur Liebe. Das will ich nicht verstecken. Du bist so besonders. Ich will einfach nur Händchen haben mit dir.
Ich bin ein Gläubiger. I'm a Believer. 1966 ist der Song weltberühmt worden durch die Monkees. Der Song haben allerdings nicht die Monkees geschrieben, sondern Neil Diamond. Und der Produzent im Studio, der verantwortlich war für die Aufnahme, gefunden, dass die Monkees so eine miserable Band sei, dass sie ganz sicher nicht spielen dürfen auf dieser Aufnahme. Der Neil Diamond hat die Gitarre gespielt und nur der Sänger der Monkees durfte mitmachen beim Aufnehmen. Aber das Lied ist einen Weg zum Riesenhit geworden. 1967 haben die Monkees mehr Platten verkauft als die Stones und Beatles zusammen. Ich war 11-jährig und habe gerade so aufgehört, mit meiner Mutter Händchen zu haben. Der Text geht so. Ich habe immer gedacht, wahre Liebe sei etwas für Märchen. Etwas für andere und nur da für mich zu ärgern. Aber dann habe ich ihr Gesicht gesehen. Jetzt bin ich ein Gläubiger. Ich bin verliebt. Ich kann sie nie mehr verlassen. Ich habe immer gedacht, der Liebe ging es nur um zu geben. Ich habe viel gegeben und wenig bekommen. Warum sollte ich es noch probieren? Es tut ja nur weh. Wenn ich die Sonne brauchte, hat es geregnet. Aber dann an ihr Gesicht gesehen. Und jetzt glaube ich an die Liebe. Keine Spur von einem Zweifel. Ich bin ein Gläubiger. Yeah, yeah, yeah. So
Ich sage jetzt gerade zwei Songs auf dem Mal an. Wir sind schliesslich am Feiern und ich muss mit Tanzen nicht unterbrechen. You're the one that I want. Aus dem Film Grease, 1978. Ich war 22, angehender Intellektueller, und darum habe ich diesen Film natürlich unter jedem Hund gefunden. Ich bin aber trotzdem ins Kino gegangen und heute kann ich zugeben, dass mir die Tanzszene mit der Olivia und dem John eigentlich schon gefallen hat. Der Text kann man ungefähr so zusammenfassen: Du bist der, den ich will, also gib dir ein bisschen Mühe. Ohne Pause spielt ihr nachher noch I'm so excited, bin so aufgeregt. Ein Lied von den Pointer Sisters aus dem Jahr 82. Ich war 26, gerade in meine erste Pfarrstelle gewählt worden und hatte den leisen Verdacht, dass jetzt der Ernst vom Leben so langsam um die Kurve kommt. Aber dann ist noch das Lied gekommen. Heute ist die Nacht, wo wir es zusammen machen, zu gehen. Alles andere ist nicht mehr wichtig. Zeig mir, dass du mich gern hast. Ich will mehr um dich herumwickeln. Ich will dich haben und spüren. Und wenn du dich richtig langsam bewegst, kann ich mich gehen. Ich bin so aufgeregt, das siehst du ja. Ich habe nicht mehr viel unter Kontrolle. Das gefällt mir. Komm, wir denken nicht an morgen. Wenn wir es heute geniessen, haben wir schöne Erinnerungen für manches Jahr.
Could You Be Loved, der Song von Bob Marley and the Wailers, 1980 rausgekommen. Ich war 24. Und schon dann war mir der Rotwein eigentlich näher als das Gras oder Bob Marley als Heiligen angeschaut und meine Vorfahren im Emmental ihre Pfeifen gestopft haben. Trotzdem, das Lied hat auch mich gepackt. Es ist wahrscheinlich kein Wunder, weil der Bob Marley als Rastafari der biblischen Tradition sehr eng verbunden war. Kann man die gern haben? Und hat man die gern? Lass nicht zu, dass sie dich täuschen. Und lass nicht zu, dass sie dich belehren. Wir alle haben einen eigenen Verstand. Also fahr ab, wenn du nicht ehrlich bist. Die Liebe lässt uns ganz sicher nicht im Stich und jeder Feisterin scheint das Licht. Kann man die gern haben? Hat man die gern? Die Strasse vom Leben ist voll Kämpfen. Da kannst du sogar durchstogeln. Und brauch die Zeigefinger nicht für auf andere zu zeigen, sonst zeigen fremde Finger auf dich. Hab die anderen einfach gern, wie sie sind. Bleib bei dir, die sollen dich nicht verändern. Bleib dir treu, die sollen dich nicht neu ausrichten. Wir haben unser Leben gekommen, überkommen für das Leben. Das Wasser vermisst ist erst, wenn nicht mehr aus der Quelle kommt. Also, sag etwas mit deinem Leben.
Rocking
All Over the World. Das Stück hat John Fogerty geschrieben, ist aber 1977 in der Version der Gruppe Status Quo berühmt worden. Zwar weltberühmt. Ich war 21 und überhaupt kein Fan von diesem Lied. Schliesslich war ich eben angehender Intellektueller. Ich habe natürlich Johann Sebastian Bach und Bob Dylan gehört und fast nichts anderes. Aber 1985 war es das Eröffnungslied beim Live-Aid-Konzert. Für Millionen auf der ganzen Welt ist es zum Symbol geworden für die Solidarität, die sich gegen Not und Elend einsetzt und über alle Grenzen übergeht. Es passt noch gern. Rocking auf der ganzen Welt. In der Version von der BAP hat es auf Kölsch getönt und ich habe es auf Berndeutsch übersetzt. Es heisst ungefähr so: Pass auf, es geht los. Kommen alle raus, raus auf die Strasse. Frauen und Typen. Schwarz und weiß, rot und gelb. Here we go. Rocken die ganze Welt. Brauchst keinen Tanzkurs, auch keine Ballettschuhe. Und ohne Geld nehmen wir den Schwung in die ganze Welt. Legen wir los. Ich wünsche euch allen einen guten Tanz in eine gute Zukunft.